Art on Ice im Zürcher Hallenstadion verzaubert das Publikum mit einer hochkarätigen Show. Unter den Eiskunstläufern sind Sarah Mayer, die amtierenden Europameister und Stefan Lambiel, diesmal auch singend. Es gibt keine Grenze. Im Leben sollen wir einfach probieren, was man fühlt. Und trotzdem ist dies nicht sein Highlight des Abends, sondern der Lauf zum Song der Sängerin Leona Luis. Am Ende war es lustig, weil normalerweise musste ich nicht in der Bühne crashen. Und ich glaube, sie musste wirklich lachen. Also sie hat nicht gelacht, aber sie musste innerlich lachen. Und dann, wir haben uns geschaut und okay, ich bin auf die Bühne gegangen und ich habe gesagt, thank you, thank you. Ich war so emotionell, es war so ein großer Moment und es war sehr spontan. Ein Moment, den auch die Britin sehr genießt. Wir haben uns sofort verbunden. Wir haben das gleiche Geburtstag, wir haben das gleiche Star-Sign, das gleiche Alter. Also wir haben bereits einen Verbind. Aber er ist so schön, ich liebe ihn. Er ist so süß. Vielen Dank. Vielen Dank.